Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder die Yankee mit Let's Play Illusion of Time of Pelzig. Ja, ich habe noch überlegt, bevor ich jetzt hier großartig einfach nur in der Gegend rumrenne und endlich auch wohl wieder Lebensupgrade krieg, was ich natürlich ziemlich geil finde. Ja, mir kriegen sogar einen extra Dupser dafür. Ja, könnte ich auch mal ein bisschen was über Move erzählen. Und zwar geht das eigentlich auf die französische Archäologe Charles-Étienne Blaseur zurück. Hier könnte man wirklich eine Willi gebrauchen, so ein Mist. Ja, auf jeden Fall geht es auf Charles-Étienne Blaseur zurück, was dann später von dem Engländer James Sherwood nochmal aufgegriffen wurde im 19. Jahrhundert. Und zwar besagt die Theorie eigentlich, dass Mu ähnlich wie Atlantis so ein unergangener Kontinent sein soll. Allerdings wird Mu eher mythisch im Pazifik zugeordnet, während Atlantis ja eigentlich eher so im Atlantik zugeordnet wird. Ja, es soll zusätzlich auch noch der Ursprung von der Maya-Kultur sein, weswegen es vielleicht doch nicht ganz so richtig war, dass ich gemeint habe Rama und so, ne? Angeblich soll auch laut dieser Mu-Theorie soll auch noch zusätzlich die ganze ägyptische Sache mit Ra als Sonnegott ursprünglich von der Sprache, von der alten Sprache zurückgehe und Ra statt R-A, R-A-H umgeschrieben sei. Und es soll wohl auf diesen Rama, genau, da haben wir sie auch wieder, Rama-Statue gefunden. Geht dann wahrscheinlich auch auf diesen Rama, den auch die Azteken verehrt haben, zurück. Und ja, da hat man dann sich wohl gedacht, im 19. Jahrhundert, schlau Woche bin und hat dann einfach mal, ja, hier verknüpft und hat dann hier diese Landmasse, die im chinesischen Meer liegen soll, hat man beziehungsweise gedacht, die Landmasse soll dort untergegangen sein. Ja, jetzt brauchen wir trotzdem eine Willi. Also allzu clever Woche bin ich wohl doch nicht. Das heißt, wir brauchen erstmal wieder den Willi. Der freie Daniel ist hier leider nicht so wichtig. Autsch. Erst mal auf, die ganze Zeit gegen die Dinger zu rennen. Ja, und wie gesagt, Mu soll halt entsprechend auch so Hochkultur gewesen sein, die auch schon mehrere tausend Jahre dann schon angeblich existiert haben soll, was aber eigentlich Nonsens ist. Allein schon, wenn man sich dann halt das Gebiet anguckt, wo Mu angeblich liegen soll, ist es absoluter Käse, weil Geologe und andere Wissenschaftler verneinen das mit Nachdruck, dass es einfach kein Kontinent Mu geben haben muss. Und außerdem scheint wohl Blaseur wohl auch falsch übersetzt zu haben. Und zwar geht es auch mal wieder auf Platon zurück, der Atlantis erwähnt hat, und er scheint einfach in dem Text neben einer Erwähnung von Atlantis wohl auch noch Mu rausgelesen zu haben. So entstehen dann natürlich auch mal wieder fette Fehlinterpretationen. Und deswegen sollte das nicht der Archäologe machen, sondern meiner Meinung nach sollte Übersetzungsarbeit definitiv dann der Philologe leisten, damit so ein Bullshit nicht dabei rauskommt. Wo war dann jetzt nochmal der... Ich glaube, da war es dann, ne? Ja, muss mich jetzt halt immer durchquälen. Ich glaube, da war das Sphäre-Portal, genau. Perfekt. Okay. Also nochmal Transformation zum Willi. Das war nicht so klug, dass ich der freie Daniel da genommen habe. Aber schon blöd, wenn man da der Psycho-Rutscher kriegt an einer Statue, dass ich mich ja automatisch nicht in eine Willi zurückverwandeln kann. Naja, nehmen wir einfach mal so hier. Das ist halt das. Gut. Ja, aber Mu soll ja wie Atlantis Achio angeblich unergangen sein. Von daher, das sind alles Mythen. Ich muss auch persönlich sagen, ich als Archäologe halt auch Atlantis verquatsch, um ehrlich zu sein. Das sind eigentlich Mythologie, das ist ja nichts, was man jetzt wirklich so fast super ernst nehmen sollte, meiner Meinung nach. Das sind halt allesamt Sachen, die man in der Mythologie damals schon vertreten hat und an die man mehr oder weniger geglaubt hat. Und ja, das sollte man jetzt in für bare Münze nehmen. Klar, manche Sachen haben tatsächlich reale Ereignisse und reale Hintergründe. Aber ich finde eher Atlantis, das Ganze sollte man möglicherweise als Sinnbild dafür sehen, dass auf den griechischen Inseln halt immer unglaublich viel los war und passiert ist.
Und du konnte es bestimmt definitiv auch mal vorkommen, dass einfach mal eine von den kleinen griechischen Inseln im Meer versunken ist und dass man so eine reale Katastrophe zum Anlass genommen hat, hier tatsächlich einer auf Atlantis zu machen und zu sagen, ja, wir haben jetzt wieder ein Stück von unserer griechischen Kultur verloren. Und da gab es doch bestimmt auch mal früher sowas und da hat der gute Mann einfach mal eine schöne Hintergrundgeschichte sich dazu ausgedacht. Also so könnte ich mir das einfach nur vorstellen, dass es bestimmt irgendwo auch untergegangene griechische kleinere Inseln gibt und dass man sowas zum Anlass genommen hat, hier so eine fantastische Geschichte zu entwerfen. So wie natürlich auch der Trojanische Krieg in der Ilias auch seine reale Wurzeln hat. Aber betrachtet man sich der archäologische Befund von Troja, ist es bei weitem nicht so bombastisch und pompös, wie man das erwarten wird. Also der archäologische Befund von Troja ist eigentlich da eher relativ kläh, würde ich mal sagen. Oh, hier wäre es auch noch wohin gegangen. Okay. Ach ja, kann passieren. Mein Fehler. Naja, wie gesagt, also der eigentliche archäologische Befund von Troja ist jetzt nicht wirklich so die Welt. Das ist eine relativ ordentliche, mittelmäßige, bronzezeitliche Siedlung, die urbane, also Stadtcharakter hat. Und ansonsten macht der Befund von Troja nicht mehr her. Mehr kann man sich als Archäologe auch nicht rauszaubern, aber da der Name Troja halt ein unglaubliches Gewicht hat, muss man auch dazu erwähnen. Noch eine Rama-Statue gefunden, ja geil. Ja, da dieser Name Troja halt extrem prestigeträchtig ist, will man seine Investoren, die da auch ordentlich Kohle mit reinpumpen, das muss an der Stelle auch definitiv mal erwähnt sein, dass man da ordentlich Kohle reinpumpt in so ein Projekt, will man die auch nicht einfach nur abspeisen mit, ja, mittelmäßige bronzezeitliche Stadt, ne? Mehr will man will den Leuten natürlich auch was bieten. Und dann steht man so als Archäologe auch wieder im Konflikt. Ja, will ich jetzt einfach nur was aufbauschen und will meine Investoren was bieten, weil halt ordentlich Geld in die Sache geflossen ist. Oder will ich mich einfach nur ganz nüchtern an die archäologische Fakten halten, die da lauten, mittelmäßige Stadt. Das ist dann halt immer so eine Sache. Man ist doch teilweise wirklich leider Gottes stark auf seine Investoren angewiesen, weil die Archäologie halt wirklich eine reiche Disziplin ist. Das kann man bei weitem nicht behaupten. Und da ist man teilweise bei Projekten wirklich darauf angewiesen, dass Leute sponsoren. Anders geht's halt manchmal nicht. Und dann muss man auch mal ein bisschen seine wissenschaftliche Objektivität über Bord werfen, dass man einfach mal das Ganze etwas aufbauscht und etwas stärker präsentiert, als es eigentlich der Fall ist, was dann aber wiederum objektiv gesehen natürlich falsch ist. Naja, aber so steckt man als mal drin, ne? Jetzt weiß ich nur leider nicht mehr, wie es zu dem letzten blöden Abschnitt geht. Ihr habt ja vielleicht auch schon ein paar Mal gesehen, wo ich hier vorbeigerannt bin, dass da ein Spalt in der Mauer noch war. Und noch dem suche ich hier, weil da führt es uns zu unserer Endbosse. Warte mal. Ich glaube, wir können jetzt da... Ach, nee, genau, da war ja nur das rote Juwel, richtig. Wenn ich das jetzt auch wüsste. Da müssen wir, glaube ich, hin, ne? Das heißt, wir müssen irgendwo da lang. Ja, natürlich, da können wir nicht lang. Ist ja logisch. Da ging es auch nicht großartig weiter. Da ging es noch runter zum rote Juwel. Aber wir brauchen auf jeden Fall die Gleiterfähigkeit vom Willi hier, dass wir hier rutscherig machen können. Probieren wir doch einfach mal hier unser Glück. Ja, jetzt fängt das wieder an. Also, ich bin definitiv in Mu immer ein bisschen hier und her gerissen. Und muss als wirklich noch im Weg suchen. Ich verirre mich hier sehr schnell, muss ich gestehen. Jetzt muss ich gerade hier nochmal reingucken, ein bisschen. Du, Moment. War nicht hier auch noch irgendwas mit Statuen? Habe ich da irgendwas falsch im Kopf, oder? Ich bin mir nicht so sicher. Hier waren keine Statuen. Okay, hier waren also keine Statuen. Dann, habe ich das, glaube ich, falsch im Kopf gehabt. Ich bin mir nicht so sicher. Ich bin mir echt nicht so sicher, aber ich glaube nämlich, dass hier eigentlich auch noch was sein sollte. Weil die Kiste verschwinden ja nicht. Deswegen gehe ich jetzt einfach mal hier nochmal ab. Dass ich hier nichts übersehe. Okay. Gut. Anscheinend nicht. Na gut.
Ja. Doof, ne? Blöd, wenn man sich nicht zurechtfindet. Hier war nix, genau. Und bei dem anderen war auch nur Sackgasse. Oh Mann, das wird wieder hier und her gerennen, bis ich mal endlich wieder den Weg finde. Aber es ist einfach nicht einfach für mich, ihr liebe Leute. Da bitte ich wirklich um Verzeihung. Da ist auch nix. Na gut. Jetzt muss ich einfach eigentlich nur den Weg finden, weil die Rama-Statue haben wir ja. Statue, die das Siegel von Rama bricht und hier, ach. Ja, jetzt muss ich nur noch den Weg finden zu der letzten Weg, zu der letzten Spalte in der Wand. Vielleicht muss ich auch hier einfach irgendwo rumlatschen. Sicher bin ich mir hier nie so wirklich mit dem Weg, aber ich glaube, das müsste das sein. Wir haben auch alle Gegner gekillt. Jawohl, jawohl. Passt doch, perfekt. Okay, na dann machen wir hier. Du hältst die Rama-Statue hoch. Und dasselbe machen wir natürlich hier auch. Oh, jetzt freue ich mich schon wie Sau. Das ist einer von den wendigen Gegner, die von den wendigen Endbosse, die ich tatsächlich als Willi bewerkstelligen muss. Die Stätte scheint der Friedhof von den Leuten von Mu gewesen zu sein. Okay, habt ihr was zu sagen? Ich glaube nur, wo die Seelchen drin leuchten, in den Grabstellen, in den Gesichterstellen, die auch so ein bisschen an die Osterinseln erinnern. Ich meine jetzt natürlich nicht von der Machart, die ist wesentlich gröber, die Machart von der Osterinseln-Statuen. Aber es erinnert doch irgendwie so ein bisschen an Hochkultur, die solche, oder Kultur, die solche Dinger baut, ja. Ich bin Rama, der König von Mu. Meine sterbliche Hülle ist längst verfault, doch mein Geist lebt. Viele Seelen längst verstorben umgeben uns, kannst du sehen. Stimmt, so war das. Selemols kam ein gewaltiger Lichtstrahl vom Himmel. Alle hätten gedacht, es wäre ein Zeichen der Götter. Habt euch wohl geirrt, ne? Die Jahre danach veränderten sich unser Körper. Manche wurden zu stäh, andere sind geschmolzen, sind geplatzt oder verfault. Ach du Scheiße. Familie und Freunde wurden für unsere Haare zum Monster. Es war ein schwerer Schlag für uns. Das klingt wirklich nicht so gut. Viele hätten keinen Ausweg mehr gesehen, wenn es so weitergegangen wäre. Für viele gab es eine Erlösung, Flucht. Aber Mu ist eine Insel und wir haben nicht gewusst, ob es noch andere Lebensräume gibt. Außerdem haben wir kein Material gehabt, um ein Boot zu bauen. Jetzt hat man beschlossen, einen unterirdischen Gang zu graben, egal wie lang es dauern geht. Das klingt ja wirklich nicht gerade so toll. Aber ja, das scheint wohl irgendwie auch ein bisschen zu verdeutlichen, dass man diese Mu-Theorie tatsächlich übernommen hat, von wegen Mu geht unter und man flieht in andere Orte und da haben sie sich dann zu der Azteke entwickelt. Der Unterwassertunnel befindet sich im Inneren. Nimm die Statue an dich. Okay, danke, Rama. Das ist dann unsere dritte mystische Statue. Und die erste, die wir kriegen, bevor wir einen Gegner verprügeln. Und hier gibt's eine gelbe mystische Statue. Ja, geil, oder? Rama hat uns jetzt auch nichts mehr zu sagen. Der kommt jetzt auf die Butter. Und wir gehen hier weiter. Ach, jetzt wird's garstig. Oh Gott, ich habe die nur bitterbösen Erinnerungen, die Endbosse. Da ist der Erich. Hilfe, jetzt hilf mir doch. Du hast die Statue gefunden. Der Fremde kam mir gleich merkwürdig vor. Wie ein guter Gedanke gehe zu lassen. Vampirella. Warst du's nicht, der noch sein Blut gelächzt hat? So wie du immer noch Blut lächst, wenn du junges Fleisch riechst. Deine Gier bringt uns auch ins Grab. Du bist ja auch nicht viel besser. Aber warte mal, das ist nicht der Ort und Zeitpunkt, sich zu streiten. Lass uns jetzt erst einmal die Statue holen und dann das Blut. Ja, die habe ich ganz, ganz bitterböse in Erinnerung, die Vampire. Da bin ich als Kind zigmal an der Wese hier verreckt. Und ich bin mal gespannt, wie dappig ich mich hier anstelle. Oh, ja, viel halte ich nicht aus. Und jetzt habt ihr vielleicht gesehen, dass da ein Countdown noch bei der Bombe ist. Das heißt, ja, ne? Countdown bei der Bombe. Ich muss mich auch noch in einem gewissen Zeitrahmen hier zurechtfinden gegen die Vampire.
Dazu kommt auch noch, dass ich abartig wenig abziehe und die abartig viel abziehen. Und vor dem lustigen Gewitterbutzer, den die hier beschwören, sollte ich mich definitiv fernhalten. Also es ist echt nicht leicht. Ich finde die auch immer noch brutal schwer, die Vampire. Vor allem jetzt habe ich auch wieder kaum... Ups, jetzt habe ich auch wieder kaum Energie. Und sie haben mich erwischt. Das erste Mal gestorben beinahe. Scheiße. Manche Orte, an denen ich... Manchmal sehe ich Orte, an denen ich nie gewesen bin. Vielleicht sind sie Albträume. Scheiße. Ja, diese Vampire sind echt nicht ohne. Anders kann ich es gar nicht ausdrücken. Und sie sind wieder voll aufgepumpt. Ja, klasse. Ich habe hier mal wieder Chance wie Sau. Ja, die sind wieder voll aufgeladen. Ich natürlich nicht. Okay, das heißt, ich muss mich ganz vorsichtig hier probieren. Okay, lassen wir das mal so machen. Und probieren es mal ganz langsam einfach mit einer. Aber dann haben wir halt einen blöden Countdown noch drin. Also die Vampire sind wirklich meiner Meinung nach die schwierigste Bossgegner im Spiel. Ach du Scheiße. Schwein gehabt. Schnell. Oh, fuck. Jetzt hat er auch noch so ein zweifaches Ding um sich gehabt. Alter Falter. Also ich sollte auch nur einzeln gegen einer von denen kämpfen. Ja, macht mir ruhig euer dappische Kugel. Ihr soll's recht sein. Ich glaube, ich mache zuerst der männliche Vampir. Nosferatu, le Vampire. Die Halloween-Episode, bei der Mr. Burns ein Vampir ist, die ist ach so großartig. Nein, die irren sich. Der, den sie suchen, ist der wandelnde Untote. Nosferatu, le Vampire. Was? Gucken sie alles saut um die Lisa an. Ein Vampir. Ah, so ein Scheiß. So ein echter, übler Scheiß, Mann. Ich verrecke jetzt wieder am laufenden Band gegen die Biester und ich habe nur noch 3 Leben parat. Das ist unglaublich schwierig. Leider können wir uns auch nicht in der freie Daniel hier verwandeln. So, dass wir... Oh, natürlich ist der Kerl wieder aufgeladen. Ist doch logisch. Das ist das Allermieseste an der Sache. Dass dieser Horst Ferratu hier auch noch dann voll aufgeladen ist. Und wir dann wieder die größten Probleme haben. Okay. Aber einer noch dem anderen. Wir sollten uns wirklich nur einer vorknöpfen. Und immer nur einer. Alter! Boah, Gott sei Dank, da konnte ich jetzt mal irgendwie ausweichen. So, okay, noch einmal. Ich glaube, das wird ganz, ganz böse ausgehen für uns. Das sehe ich jetzt schon wieder voraus. Bei dem, wenn ich ja an Energie was mehr hätte, haben wir absolut in die Hose geschissen. Und so einfach geht es halt leider auch nicht. Oh Gott. Ich kriege ihn immer nur bis zur Hälfte fertig. So. Und ich bin mal wieder ordentlich arg Schisser. Und ich habe nichts, womit ich mich mehr heilen kann. Das ist immer das Bitterste, finde ich, an der Sache. So, ouch. Ja, genau. Geil, jetzt habe ich nur noch einer wieder übrig. Oh, Mann. Ja, gut. Der ist bald am Abschmieren, der Kerl. Trotzdem. Wenn man dann einmal trifft, hat er gleich wieder diesen blöden Schutz um sich. Und schnell weg mit uns. Damit wir hier nicht erwischt werden. Scheiße. Oh, nur noch ein halber übrig. Wenn wir jetzt noch gut erwischen, könnten wir noch Schwein haben bei ihm. Aber bei ihr sehe ich eher schwarz. Scheiße. Oh, zum Abschied sage ich leise Scheiße. In dem Fall trifft es wirklich zu, ihr liebe Leid. Wir haben jetzt die Hälfte erreicht. Das ist absolut bitter hier. Ich würde gerne mal das Zeug hier sortieren, was wir haben.
Und ich muss mich erstmal, glaube ich, wieder sammeln. Die Vampire sind echt so eine Sache für sich. Das ist nicht leicht. Und die Statuen haben leider auch keinerlei Heilkräuter oder ähnliches für uns. Und ich glaube, da kommen wir auch nicht anders hin mit Freedan. Nee, das wird so nix. Was ich aber machen könnte, wäre mich nochmal mit dem Willi Heiler. Ich gehe nochmal zum Sphäre-Portal rüber und lasse mich wenigstens nochmal aufladen, damit ich hier nochmal mit voller Energie starten kann. Das wäre es zumindest nochmal wert, dass wir das nochmal machen. Wobei, natürlich, doch. Selbstverständlich kommen wir hier mit Freedan rein. Doch, natürlich. Ah, ja. Ich weiß, wie es geht. Okay, habe ich mich geirrt? Ich mache die Vampire als Freedan und nicht als Willi. Machen wir das doch einfach so, ja. Okay, dann mache ich das jetzt noch in der Episode, dass ich mir noch den freie Daniel schnapp und dann gehen wir nochmal dorthin zurück. So. Dann können wir nämlich locker noch zu den Vampire als Freedan gehen. Ich weiß auch nie, warum ich die damals immer als Will gemacht habe, die Vampire. Aber, ja, ne? So habt ihr ja selber jetzt schon gesehen, ich bin da jetzt mehrfach verreckt bei den Viecher. Und ich will mir das einfach nicht jetzt hier noch einmal unglaublich häufig zu krepieren. Das muss wirklich nicht sein. Deswegen die Sache, ich verwandle mich nochmal in der freie Daniel. Und dann schauen wir mal weiter. Hoppla. Otter? Hä? Jetzt bin ich gerade wieder verwirrt wegen dem scheiß Weg hier. Das hat doch ach sonst geklappt. Hä? Was mache ich dann wieder für einen Käse? Ein absoluter Scheiß. So, genau. Da müssen wir nämlich lang. So. Damit ich auch den Weg mit Freedan später wieder finde. Gewitterleid. Also manchmal stelle ich mich echt auch wie der letzte Mensch hier. So. Aber ich weiß auch nicht. Ich glaube, ich habe früher echt gedacht, es geht auch wirklich nicht anders, dass ich das nur mit Will machen kann. Und wie es aussieht, kann ich das aber auch mit Freedan machen. Ich muss mich da irgendwo hier noch... Verdammt nochmal, wo ist dann das? Da muss ich jetzt hier nochmal runter. Wenn ich dann als mal den Weg noch finde, ich mit meiner supergeile Orientierung. Ja, genau, da rum. Richtig, das sind wir schon richtig so. Und dann wieder zum Freedan wäre. Alter Falter, es kann als echt nerven mit meiner scheiß Orientierung, ich weiß. Oh Mann. Ups, doch, natürlich will ich mich in dich verwandeln. So. Weil der Weg zu der Höhle, den kriegen wir auch ohne den Willi. So, dann heil dich nochmal, genau. Speichern werden wir noch nicht machen. Das machen wir, wenn wir beim zweiten Sphäre-Portal wieder rauskommen. So, dann machen wir das doch natürlich als Freedan. So wird es doch auch erheblich leichter für uns. Jetzt muss ich nur noch mal den Weg zurückfinden. Alter Falter. Oh, ich bin aber auch echt ein Knödelkopf. Ich in meiner Orientierung. Deswegen hat mir Mu auch immer besonders schwer gefallen. Also ich finde es halt auch schon sehr cool gemacht. Das steht völlig außer Frucht, dass Mu definitiv ein cool gemachtes Level ist. Aber für meine hundsmiserable Orientierung war Mu immer eine sehr harte Probe, finde ich. So, jetzt gehen wir das Ganze nochmal so hier. Das macht definitiv doch nochmal A kommen. Warte mal, halte mal de Gaul A. So, da kommen wir doch wieder da A, oder? Wo wir wollten. Glaube ich, ne. Ich mal wieder. Nee. Das ist doch nicht der Ort, wo wir hier wollten. Freedan, du Knödelkopf. Und der Knödelkopf, der die steuert, ist noch viel schlimmer. Alter Falter. Okay, haben wir gleich. Es tut mir echt leid, das hätte ich vielleicht auch offscreen machen sollen. Aber, ja, ich habe mir jetzt echt gedacht, so 19 Minuten, ja, so ganz knappe Kiste wollte ich jetzt auch nicht machen. Da wären es halt 25 Minuten, Herrgott, dann ist das halt so. Auf der Seite muss ich wieder runter, genau. Das heißt, ich muss mich hier rum bewegen, erst einmal. Also immer ganz außenrum wieder für mich. Damit ich so dann wieder zur Höhle komme. Alter Falter. Okay, renn. Jawohl, geht doch. So, genau. Da will ich ja hier. Das heißt, ich muss immer nur mal außen rumlatschen. Als Willi geht es natürlich schneller.
Aber als freier Daniel bin ich halt einfach stärker. Und ich kann jeden Punkt mehr, den ich abzwack, bei den dappische Vampire gebrauche. So, gut. Jetzt haben wir es aber auch gleich wieder. Gut, gut. Da wird es ein bisschen mehr als 25 Minuten heute, aber so what? Verletze kann ich mich jetzt nur noch sehr, sehr schwer, bis ich bei den Vampire bin. Und da wird jetzt hier erstmal gespeichert. Und wir sehen uns dann übermorgen wieder, liebe Leute, wenn wir direkt bei den Vampire dann starten. Da werde ich dann den kleinen Weg noch offscreen gehen. Also machen's gut und bis übermorgen dann wieder, wenn wir dann die Vampire richtig einheizen. Iron Yankee.